was für diesen Sommer an Make-up angesagt ist und wie ihr diesen Look einfach nachkreieren könnt, seht ihr jetzt. Ich beginne mit meinem Primer, den ich vollflächig auf beide Augenlider auftrage. Und dann geht es auch schon zur Foundation weiter. Ich trage zuerst immer einen helleren Ton auf, um meine roten Flecken zu kaschieren. Und diesmal gehe ich mit einer dunkleren Foundation drüber von MAC, die Face and Body C5, um ein bisschen einen sommerlichen Ton hineinzubekommen. Augenbrauen natürlich schön in Form bringen und los geht's. Als Basis verwende ich den MAC Paint Pot und zwar ist das Chrome Angel. Deswegen, weil er eben so schön leuchtend ist und dadurch ein frisches Augen-Make-up zaubert. Von Art Deco nehme ich jetzt die kobaltblaue Farbe und trage sie in meinen Augenwinkeln auf. Sorry für die mega schlechte Qualität, da hatte ich ein Problem mit dem Fokus, aber ich bin gleich wieder da. Und die Quali passt wieder. Für den äußeren Augenwinkel verwende ich hier von Inglot einen dunkelblauen Eyeshadow und zwar hat der Schimmerpartikel, die verblende ich sehr gut in meine Crease hinein. Als Highlight setze ich einen hellblauen Schimmerpartikel Inglot Eyeshadow in den inneren Augenwinkel und bringe das Ganze noch ein bisschen mehr zum Leuchten. Den dunkelblauen Lidschatten verblende ich jetzt auch in den unteren Wimpernkranz, damit das gleichmäßig ist und verwende auch hier noch einmal das Kobaltblau. Mit einer Blending Brush schön verblenden und nicht vergessen, die überschüssigen Partikel einfach mit einer Buffing Brush entfernen. Ein schwarzer Eyeliner und zwar den von Lush, die Farbe Unabhängig, trage ich auf und zwar ganz dünn und setze mir quasi in einen dünnen Lidstrich. Für den unteren Wimpernkranz verwende ich auch nochmal einen Liquid Liner und zwar ist das der von Yves Saint Laurent mit Filzapplikator und ziehe mir da ganz präzise einen dünnen Strich. Das Ganze wird dann auch im Anschluss nochmal schön verblendet, damit die Kanten nicht zu hart sind. Die Wimpern tusche ich mir natürlich wie immer gern mit meinem Benefit der Real Mascara, weil er eben so schöne voluminöse Wimpern zaubert. Und dann geht es auch schon zum angesagten Verblenden weiter. Dafür verwende ich jetzt einfach eine feinere Blending Brush und bringe das Ganze noch einmal schön in Form. Augenbrauen nachziehen nicht vergessen und für die Wangen noch ein bisschen ein Bronzing Puder hinzufügen. Dafür verwende ich gern mein Bronzing Powder von Art Deco und verblende das eben schön auch in die Stirn hinauf. Augen nicht vergessen zu concealern mit dem Löscher von Maybelline. Mit den Fingern vielleicht ganz leicht einarbeiten und dann fehlen eigentlich nur noch die Lippen. Dafür verwende ich einen Nude Rosé farbenen Lip Liner und fülle sie komplett damit aus. Und fertig ist euer sommerlicher Beach Babe Look. Falls euch dieses Tutorial gefallen hat, vergesst nicht wie immer einen Like dazulassen oder mir ein nettes Kommentar in die Box zu schreiben. Tschüss und bis zum nächsten Mal.